vielen Dank, dass ich hier sein darf und vielen Dank, dass dieser Film für das Festival ausgewählt wurde. Gibt es denn bereits Fragen aus dem Publikum? Hat der eine oder die andere eine Frage? Unser Kollege reicht gerne das Mikro durch. Also schon im Voraus haben wir erfahren, dass Mualuja ein Teil der Human X Hilfsorganisation ist. Und so würden wir Sie gerne mal fragen, was unternehmen Sie mit Human X gegen die Sexsklaverei und wie wurden Sie überhaupt auf das Thema aufmerksam? Alors, j'ai pris connaissance de la situation à l'est du Congo par les réseaux sociaux en 2012 et j'étais particulièrement choquée par la violence de ce qui se passait là-bas. Les témoignages étaient tout aussi tragiques les uns que les autres et suite à ça, on a décidé de faire un événement chaque année pour parler de la situation des femmes à l'est du Congo. Also, sie hat gesagt, sie war entsetzt, sie hat 2012 von diesem Thema erfahren, von dieser sexuellen Gewalt gegen Frauen, und zwar über die sozialen Netzwerke. Und diese Gewalt findet vor allem im Osten vom Kongo statt. Und durch diese schockierende Situation hat sie gesagt, man muss etwas dagegen unternehmen. Sie war empört und sie hat dann mit dieser Organisation Human Acts sozusagen die ersten Schritte gemacht, um sozusagen auf dieses Thema aufmerksam zu machen. Also wie zum Beispiel im Film Irreversibel zum Beispiel, um einen gewissen oder größeren Schockeffekt beim Zuschauer darzustellen, was dann die Gründe dafür waren, warum man das jetzt eben nur in der sprachlichen Form quasi dargestellt hat. En fait, quand on a eu le texte on l'a entendu lors d'une conférence sur les violences sexuelles faites aux femmes. Et donc le texte était suffisamment fort et expressif, donc on s'est dit directement qu'on allait le mettre en image et on voulait le garder tel quel, mais simplement l'habiller avec une atmosphère, avec des voix différentes pour éviter la monotonie, mais surtout pas des images violentes dont on est régulièrement abreuvé chaque jour à la télévision. Pour moi, enfin pour nous tous, dès qu'on a eu ce texte en main, il n'était pas question d'avoir des images violentes, mais plutôt le texte est suffisamment fort pour suggérer la violence que subissent ces femmes. Also Mualuja hat während einer Konferenz von diesem Text Girl Fact erfahren und sie war dann mit ihrem Filmteam, hat sie sich abgesprochen und sie waren alle derselben Meinung. Sie wollen an dem Text nichts ändern, sie wollen den Text genauso in Bilder übertragen, aber quasi den Text beibehalten. Und sie waren alle der Meinung, der Text ist schon so stark genug, man muss da jetzt keine schockierenden Bilder zeigen. Wir sind alle Bilder aus dem Fernsehen gewöhnt. Natürlich kann es noch mehr schockieren, wenn man noch Bilder dazu sieht, aber sie waren sich quasi einig, dass der Text reicht und ja, sie wollten eben gerade dem was entgegensetzen, was man sonst vielleicht im Fernsehen sieht, schockierende Bilder, sondern dann über die Sprache ja, Bewusstsein schaffen. Dankeschön. Ich wollte fragen, diese Regeln, die dann da sozusagen aufgestellt wurden, das war ja immer Regel 1 oder du sollst den Vergewaltiger nicht angucken und so weiter. Und also gab es also verschiedene Ratschläge oder Regeln. Sind die jetzt von diesem Mädchen, das da jetzt gezeigt wurde, quasi selber aus ihren Erfahrungen irgendwie erstellt worden oder sind das Regeln, die jetzt mehrere Leute irgendwie als so eine Art ja, Tipps aufgestellt haben? Je pense qu'elle a fait ça sous forme de règles parce que suite au témoignage de toutes ces femmes, je suppose que c'est une manière pour ces femmes de se protéger, garder leur esprit libre quand elles ont perdu la propriété de leur corps, puisque leur corps est devenu la propriété des milices, des militaires, et comme elles sont esclaves sexuelles, le seul moment, la seule possibilité de garder une liberté de leur esprit, c'est d'établir des règles pour se protéger. Mualuja meint, dass wahrscheinlich die Form, das so aufzuschreiben, in Form von Regeln, den Opfern sozusagen hilft, sich zu schützen, und zwar im Geiste zu schützen,
denn sie sind in dieser Situation einfach so komplett ausgeliefert, ihr Körper ist in dem Moment nicht mehr ihr Eigentum, sie können aber auch nichts dagegen tun, außer eben ihren Geist davor zu verschließen und sich immer wieder diese Regeln vorzusagen, um sich selbst, vielleicht auch psychisch vor allem, gegen diese sexuelle Gewalt zu schützen. Et je voudrais rajouter qu'il y a un film extraordinaire justement qui a été fait sur la Cité de la Joie qui s'appelle The City of Joy, que vous pouvez voir sur Netflix, et où il y a justement, c'est un film documentaire, où il y a tous ces témoignages de ces femmes et qui sont extraordinairement fortes. Et c'est pour ça qu'on voulait que le film ne soit pas un film qui engendre la pitié, mais plutôt de l'empathie et reconnaître la force de ces femmes, malgré leur vécu. Mualusha wollte noch ergänzen, dass es noch einen weiteren Film gibt, der ist auf Netflix. Ich habe den Titel jetzt nicht ganz... The City of Joy. Und sie kann ihn sehr empfehlen und sie sagt, sie wollte vor allem mit ihrem Film, aber auch dieser Film, den sie hier empfiehlt, beide Filme versuchen eben nicht unbedingt nur Mitleid zu erwecken, sondern einfach ein Bewusstsein zu schaffen für dieses Thema. Ich wollte fragen, ob die Darsteller, waren das Opfer tatsächlich oder nur sozusagen Schauspieler? Aucune actrice n'est victime de ce qui s'est passé. En fait, ce sont simplement l'une qui fait du théâtre amateur, l'autre qui est... Ce sont des poétesses, en fait. Elles font du slam, de la poésie urbaine. Et donc, comme elles sont aussi très impliquées et touchées par ce qui se passe à l'est du Congo, je les ai contactées pour jouer le texte et chacune a choisi selon sa personnalité la partie qui les intéressait et on a travaillé ensemble et les choses se sont mises en place de manière assez naturelle et instinctive, mais aucune d'elles n'est victime. Also keine von den Mädchen, die Sie jetzt gesehen haben, ist tatsächlich Opfer dieser Gewalt, sondern es waren alles Schauspielerinnen oder Poetry Slammerinnen und jede von den Schauspielerinnen durfte sich quasi einen Textteil mehr oder weniger aussuchen, den sie dann gespielt, gelesen hat. Und vorher hat Mualusha noch erwähnt, das habe ich vergessen zu übersetzen, es ist ein Text, aber die Idee war, dass man verschiedene Stimmen verwendet, um einfach dass es nicht so monoton klingt, sondern dass es einfach mehrere Stimmen, der Film mehrere Stimmen hat, aber es sind alles Schauspielerinnen, also keine von den da gezeigten Damen sind tatsächlich Opfer. Ja.